Hallo Freunde der elektronischen Musik und herzlich willkommen zu unserer ersten Ausgabe Weird and Wired. Ja, ihr habt uns so oft gefragt, wann macht ihr eigentlich mal was mit Hardware, und wir haben mal lange überlegt, wie können wir das ganze Thema angehen, und haben so dieses Format Weird and Wired konzipiert. Denn wir wollen nicht irgendeine Hardware testen, sondern Hardware, die total abgefahren ist, die in solchen wunderbaren Euroracks reinpasst. Oder die ihr uns anfragt. Also schreibt gerne mal in die Kommentare, zu welcher Hardware wir doch gerne mal ein Video machen können, welche Hardware ihr schon immer mal genauer kennenlernen wolltet oder wo ihr schon immer dachtet, wie funktioniert das Ganze eigentlich. Los geht es mit einem wirklich abgefahrenen Teil, und zwar von Soma, den Lyra 8. Der Lyra 8 ist ein Organismic Synthesizer, und das passt auch ziemlich gut, denn das Teil hat ein komplettes Eigenleben. Es geht beim Arbeiten mit diesem Gerät, oder ich nenne es fast Spielen oder Eintauchen, immer darum, die Kontrolle zu behalten, zu verstehen, was macht er gerade, und manchmal gewinnt der Lyra 8 die Kontrolle und manchmal gewinnt der Mensch die Kontrolle, und so ist es also die ganze Zeit wie eine Art Diskussion. Das Teil ist geeignet für ultra fette Bässe, aber keine Basslines, denn wir haben hier vor uns einen absoluten Drone-Synth. Wir haben keine Envelopes. Wir haben nicht die Möglichkeit, eine Melodie zu spielen, da irgendwie ein CV-Signal reinzugeben und zu sagen, ich tune das Ding jetzt irgendwie, sondern das ist ein anderer Ansatz. Wir wollen mit diesem Lyra 8 machen wir keine Melodien oder irgendwelche getunten Basslines, sondern machen einfach abgefahrene Sounds. Vor allem Drones, Bass-Drones, krasse Atmos oder wirklich abgefahrene FX. Das geht von Science Fiction hin zum sterbenden Synthesizer. Ich möchte euch jetzt aber erstmal den Aufbau und die grundlegenden Funktionen vom Lyra 8 zeigen. Wir fangen mal von unten nach oben an, damit wir einmal so einen Überblick gewinnen, was das Teil eigentlich ist und was es alles hat. Wir haben hier 8 solche kleinen Touch-Panels, mit denen wir immer den da drüber liegenden Oszillator steuern können. Insgesamt haben wir 8 Oszillatoren, die dann nochmal in Gruppen aufgeteilt sind. Das hier ist jeweils immer eine Gruppe. Wir haben also 4 Gruppen und dann nochmal 2 Gruppen. Jeder Oszillator lässt sich tunen. In dieser Gruppe lässt er sich modulieren und es lässt sich die Wellenform verändern. Ja? Das geht hin von einem Sägezahn zu einem wirklich komplett breitbandigen Saw. Der drüber liegenden Gruppe, also diese 4 Oszillatoren, lassen sich dann wieder pitchen. Und hier haben wir einen Hold-Regler, mit dem sich eben die Art, wie der Sound gehalten wird, verändern kann. Außerdem haben wir hier für jede kleinere Gruppe noch diesen Fast-Dip-Schalter. Der macht nichts anderes, wie zu sagen, habe ich einen kurzen Sound oder habe ich einen lang gehaltenen Sound. Also mit sehr viel Release. Schalte ich den um, springt er sofort zurück und die Release ist quasi beendet. Oben haben wir noch 2 LFOs, den Hyper-LFO. Wir haben ein Mod-Delay, das sind 2 Delays, und wir haben einen Overdrive, einen Mix und einen Volume-Regler. Dann haben wir noch ein paar Modulationsquellen. Wir können das Teil also sich selbst modulieren lassen oder die einzelnen Oszillatoren modulieren einen anderen Oszillator. Rückseitig finden wir einen Kopfhörerausgang, einen Mono-Ausgang, das Teil ist Mono. Was ich schade finde, da hätte man vielleicht auch ein bisschen mit Stereo spielen können, aber es ist halt nur mal Mono. Es gibt ein paar CV-Eingänge und ein External Audio-In, mit dem man dann das Signal auch durch diesen Delay und durch den Drive schicken kann. Ziemlich interessant. Schauen wir uns mal das Konzept der Oszillatoren an. Jeder Oszillator hat eben dieses Touchpanel. Und was man schon merkt, dass die unteren Stimmen tiefer klingen und die hier oben klingen einfach weiter hoch. Allein das ist schon ein ziemlich besonderes Konzept. Wir haben aber hier nicht eine einfache Tonleiter. Das sind eher Oktavsprünge und man müsste das schon hier ziemlich genau einstellen, damit man immer den gleichen Ton trifft. Denn jeden einzelnen Oszillator können wir hier steuern. Zur kurzen Info, ich habe hinten ein Reverb an. Das mache ich mal aus, damit wir den Sound mal clean hören. Wenn ich gleich ein bisschen was zeige, mache ich immer einen Reverb an. Denn ich finde, mit einem Reverb fühlt man den Lyra 8 eigentlich erst so richtig. Also jeder Oszillator lässt sich eben hier tunen und dann über diesen Dip-Schalter lässt sich eine längere Release-Zeit einschalten.
Außerdem macht es auch einen großen Unterschied, wie ihr diese Panels anfasst. Ob ihr sie nur so leicht oder komplett. Ihr könnt auch Münzen nehmen, die da drauflegen und dann haltet sich der Sound. Oder ihr könnt Münzen auch das Ganze funktioniert natürlich auch mit Audiokabeln oder Büroklammern. Allein das finde ich schon total witzig. Ihr könnt eure Finger auch nass machen. Jeder Oszillator lässt sich dann tunen. Von sehr tief bis sehr, sehr hoch. Und das stufenlos. Ihr könnt außerdem jeden Oszillator noch ein bisschen shapen. Ihr seht hier weniger Obertöne. Einfach gesagt, fühlt sich das an wie ein Filter, ist aber kein Filter. Ihr verändert damit einfach die Waveform und bekommt so mehr Obertöne dazu. Es ist also elektronisch gesehen hier bauweisentechnisch kein Filter. Und das habt ihr eben für jede Gruppe, ja. Diese Gruppe hat auch nochmal ein Sharpness. Diese auch. Und diese auch. Weiter oben kann ich dann die gesamte Gruppe pitchen. Oder ich kann nochmal sagen, wie lange soll das Ganze denn gehalten werden. Sind die beiden unten, hat dieser Hold-Regler erst ab der Stellung von 2 Uhr eine Funktion. Denn jetzt sind einfach alle 4 Stimmen in dieser Gruppe aktiv und hören auch nie wieder auf. Aber umso weiter ich nach rechts drehe, umso lauter wird auch die letztere Stimme. Ist quasi wie so ein Fade. Wenn ich die hier hoch mache, kann ich hier so ein bisschen die Länge des Sounds halten. Ihr merkt, jetzt kommen auch die hinten mit rein. Das ist dieser Hold-Parameter. Es ist ziemlich cool, wenn man mal mit Fast und mal mit der anderen Funktion arbeitet, der gehaltenen Funktion, gerade wenn es hinterher um die Modulation geht. Alleine das, ohne der Modulation, ermöglicht es uns schon, unfassbare komplexe Sounds zu machen, da wir eben die 8 Oszillatoren nach Gefühl mal ein bisschen tunen können. Ich mache das mal, ich drehe mal hier das Ganze ein bisschen auf. Jetzt mal ein bisschen Reverb dazu. Noch ein bisschen Drive. Wieder zurück. Das war schon unsere erste Mondreise hier. Aber das ist natürlich noch nicht alles, denn das ist quasi so das einfachste Game für dieses Teil, die einzelnen Oszillatoren nebeneinander zu verstimmen. Denn das krasseste ist halt einfach die Modulation. Und die Modulation funktioniert so, dass wir hier verschiedene Zahlen haben und diese Zahlen beschreiben nichts anderes wie die Oszillatorengruppe. Wir haben hier also 3, 4, 1, 2, 7, 8 und 5, 6. Und wenn ich jetzt bei dieser Stimme hier 1, 2 hoch mache, bedeutet das, dass diese Gruppe hier von diesen beiden Oszillatoren moduliert wird. Ja? Und das natürlich erst dann, wenn ich sie auch spiele. Ich spiele jetzt mal diesen Oszillator und weil ich möchte, dass der gehalten wird, lege ich mal hier eine Münze drauf. Und jetzt drehe ich die Modulation langsam hoch. Und ihr merkt, da passiert nichts.
Erst wenn ich hier die Stimme spiele, und den Mod ganz langsam drehe, nochmal ein anderes Shape. Das ist eine Bassgewalt. Wir können natürlich jetzt auch die beiden demodulieren lassen. Dann können wir die hochschalten und jetzt modulieren sich quasi beide gegenseitig. Das führt zu total verrückten Ergebnissen. Ihr habt im Frequenzspektrum gesehen, wie viel Bass das Teil kann. Genauso kann es aber oben auch extrem krass schreien, wenn wir hier das gleiche Spiel mal machen und sagen, dieses Oszillatorenpaar wird von 5/6 moduliert. Mit ein bisschen Reverb. Also besonders diese Modulationsfunktion ist halt etwas, was unglaublich krass so ein Eintauchen lässt in dieses Gerät. Ja? Also dieses Gefühl gibt, ich will jetzt nie wieder aufhören. Ich möchte jetzt einfach immer weitermachen. Es gibt aber keine Presets. Und wenn ihr mal einen geilen Sound habt, bekommt ihr das niemals nachgebaut. Ist fast wie bei einem Modularsystem, vielleicht noch ein bisschen heftiger. Deswegen nehmt auf jeden Fall auf, wenn ihr damit arbeitet, weil da sind so ein paar Takes bei, wo ihr wirklich denkt, Alter, ist das geil. Ganz oft dazwischen eben doch nicht. Aber für Drones einfach eine wahnsinnig geile Kiste. Okay, das ist die Selbstmodulation, die wir jetzt besprochen haben. Das nächste, was wir natürlich noch machen können, ist, dass sich die Oszillatoren nicht gegenseitig modulieren, sondern wir können auch das gesamte Audiosignal wird genommen und wird quasi als Feedback als Modulation genutzt. Das ist auch ziemlich interessant. Dafür muss ich diesen Regler hier einmal hochschalten, Total Feedback, und dann sage ich hier nicht 5/6, sondern eben LFO, Feedback CV. Das ist genau dieser Regler. Das heißt, wenn der hier unten steht, ist der LFO die Modulationsquelle, steht der Regler oben, ist Total Feedback die Modulationsquelle, und das klingt dann so. Ihr braucht natürlich jetzt noch ein zweites.
Ja, ihr habt dann die Möglichkeit, diesen wunderbaren Hyper-LFO zu nutzen und den schauen wir uns jetzt auch nochmal genauer an, denn der Hyper-LFO sind genau zwei LFOs. Wir haben einmal hier eine Frequenz und wir haben hier eine zweite Frequenz. Dieser LFO lässt sich mit diesem synken und wir haben die Möglichkeit, das Ganze zu multiplizieren, also die beiden Signale werden multipliziert oder werden addiert und in der Mitte ist der LFO halt einfach auf. Und das hören wir uns jetzt auch mal mit diesem Oszillatorenpaar hier an. Ich nehme erstmal so, mach den Sync aus. Also jetzt sind wir auf Multiple. Synke die. So sehr langsam. Wenn die synkt, ist es so eine Art FM. Und jetzt habe ich doch so eine Art Melodie. Noch nie hingekriegt, erste Mal jetzt. Aber wie geil wäre, wenn man die jetzt spreaden könnte. Auf links und rechts verteilen. Mal ein bisschen Overdrive dazu. Ja, zack, einmal an den Mod gedreht, schon wieder alles vorbei. Das ist der Hyper-LFO. Und wir haben dann noch einen Delay. Dazu werde ich jetzt mal ein bisschen weniger Reverb machen, damit wir den Delay mal hören. Und ich nehme wirklich nur so einen kurzen Sound. Aber möchte gerne, dass dieses Oszillatorenpaar hier die beiden modelliert und nicht der Hyper-LFO. Das Delay besteht aus zwei Zeitparametern. Also es sind im Prinzip zwei Delays und beide lassen sich modulieren. Modulieren lassen sie sich entweder durch sich selbst, was natürlich wieder klassisch ist für dieses Teil, oder eben durch den LFO oder eben gar nicht, wenn das Teil in der Mitte steht. Nehme ich den LFO, kann ich hier nochmal sagen, welche Wellenform ich da durchschicken möchte. Und das ist schon ein ziemlich geiles hier. Deswegen auch das External Audio Signal total geil, weil dieser modulierende Reverb schon wirklich alleine ziemlich abgefahren ist. Ey, es ist einfach so trippy, das Ding. Ist noch ein bisschen Reverb. Allein der hier. Wie er schreit, ne? Last but not least, dann jetzt schon die Overdrive, die ich jetzt gerade mal schon dazu gemacht habe. Die ist extrem heftig. Fast zu heftig. Aber dieses Ding kennt eigentlich nicht zu heftig. Ich mach mal die Selbstmodulation beim Delay noch an. Boah, Leute.
weit über 100%. Ja, bevor ich jetzt noch stundenlang weiter hier rumspiele, was ich auf jeden Fall tun werde, ich bin ziemlich begeistert von dem Teil, freue ich mich über unsere erste Folge Weird and Wired auf unserem Kanal und dann direkt mit so einem unfassbar geilen Teil zu starten. Wenn wir das Ganze nochmal zusammenfassen, dieser Synth ist nichts für Leute, die einen klassischen Synthesizer suchen, sondern ich würde sagen, das fällt in die Kategorie Special Interest. Wer also Bock hat, einen Synth zu haben, der nur Drones kann, in dem man einfach mal abtauchen kann, mit dem man wirklich sicherlich unfassbar geile Recordings machen kann, für den ist dieser Synth genau das Richtige. Wer eben einfache, klassische Synth-Sounds braucht, Presets und sich an irgendwelchen Envelopes halten möchte, für den ist der Lyra 8 definitiv nichts. Was ich ein bisschen schade finde, ist, dass das Teil nicht Stereo ist. Manchmal würde ich mir schon etwas wünschen, dass man irgendwie genau weiß, welche Ton spielt das gerade, dass es ein bisschen skalierter wäre. Aber im Grunde genommen macht das Teil alles genau richtig. Es ist super krass verarbeitet. Hier aus irgendeinem doch sehr schweren Metall. Ich finde ihn auch ziemlich sexy. Es gibt den auch noch in weiß. Ja? Wir haben hier die schwarze Version und wenn ihr ein Modularsystem habt, habt ihr eben mit den CV-Eingängen noch mal ein paar Möglichkeiten, hier auch noch ein Gate-Signal reinzuschicken, das Ganze so ein bisschen zum Stottern zu bringen oder eben auch ein externes Audiosignal durch diese Effekte zu schicken. Dafür nimmt er auch nicht viel Platz in eurem Synth-Regal ein, sondern ist schön klein, denn er kann ja auch nur eine kleine Bandbreite an Sounds, die dafür aber ziemlich gut, und deswegen finde ich absolut alle Daumen hoch. 1+ mit Sternchen, wer einen Drone-Synth sucht. Das war's von mir. Wenn euch Weird and Wired gefallen hat, gebt uns doch gerne Feedback. Was können wir besser machen? Was können wir verändern? Und welche Synths würdet ihr euch gerne mal hier auf unserem Kanal wünschen? Ich wünsche euch auf jeden Fall viel Spaß bei eurer nächsten Musikproduktion. Schaut einfach mal auf sign.de vorbei und ich sage bis bald, euer Björn. Ciao.